السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज मैंने Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache von Hazur Erdes. Hazur sagt, ich habe heute einige Ereignisse aus dem Leben des verheißenen Messias und seiner Gefährten herausgehoben, in denen sie ihre Liebe und ihre Nähe zum verheißenen Messias zum Ausdruck bringen und wie sie ihn so häufig besucht haben und respektiert haben. Hazrat Mia Muhammad Zuhuruddin Sahib erklärt, dass eines Tages so sitzend er einen Wunsch in sich verspürte, nach Qadian zu gehen. Und er hat diese Absicht kundgetan. Er sagt aber, ich hatte nicht einen einzigen Cent oder eine einzige Rupie. Und Barajuddin Sahib hat ihm, als er ihn gefragt hatte, daraufhin geantwortet, ich habe auch nur eine Rupie. Er hat seiner Familie mitgeteilt, ich gehe jetzt nach Qadian und gesagt, ich werde heute losfahren oder losgehen nach Qadian. Von Batala bis Qadian sind wir zu Fuß gegangen und haben zur Sohrzeit sind wir dort eingetroffen, haben dort den verheißenen Messias getroffen. Und wie schön war diese Zeit mit dem verheißenen Messias, Lesser Islam. Sobald man bei ihm waren alle Sorgen der Welt von vorher vergessen und das Herz war so rein, dass man keine Absicht mehr hegte, wieder zurückzugehen. Sein Schwiegervater, Qazi Zainul Abidin Sahib, war bereits dort anwesend gewesen zu dem Zeitpunkt. Und nach dem Treffen mit dem verheißenen Messias, Lesser Islam, sagt er, sind wir sogar noch 4-5 Tage dort geblieben und haben mit dem verheißenen Messias, Lesser Islam, viele Gebete verrichtet. Und es war die Segnung Allahs, dass so schwache Menschen wie wir in dieser Zeit geboren worden waren, dass wir die Möglichkeit hatten, einen Heiligen Geist dieser Zeit zu begegnen und mit ihm ein heiliges Wesen in unserer Umgebung zu haben. Und Qazi Sahib, ein anderer Gefährte, sagt, dass ich auf der Näherstation bei einem Bauern mein Fahrrad abgestellt hatte. Es war ein Fahrrad
ausschließlich mit Gummireifen, ohne Luft. Er ist nach jedem Jumma nach Qadian gegangen, von Batala bis nach Qadian, und stieg dort am Freitagabend wieder zurück in Batala ein. Das war seine regelmäßige Tour jede Woche. Das waren 22 Meilen mit dem Fahrrad und ist dann mit der Bahn zurück nach Lahore. Dr. Kausar erklärt, dass als er im Februar 1901 nach Qadian gekommen ist und Bayat an der Hand des verheißenen Messias gemacht hat, er hatte bereits vorher das schriftliche Bayat durchgeführt gehabt, hat er den verheißenen Messias erklären Sie mir bitte die Grundlage wie kann ich eine Grundlage für die Intensivierung meines Glaubens. Der hatte daraufhin dann die Absicht, als der verheißene Messias ihm erklärte, komm sehr häufig nach Qadian, dass er ein Haus in Qadian baut. Und dass auch seine Eltern gleich in Qadian leben. Und sobald er auch Ferien oder Freizeit hat oder auch Urlaub bekommt, dass er nach Qadian kommt. Er hat daraufhin 600 Rupien für Abdul Karim Sahib geschickt und hat ihn darum gebeten, dass er dort ein Haus für ihn baut. Maulvi Sahib hat gesagt, nach 3 Jahren, ich habe die Möglichkeit nicht gefunden und hat ihm das Geld zurückgegeben. Und als er dann 3 Jahre später da war, hat er gesehen, da waren so viele Häuser, die sind alle jetzt von Ahmadis. Und er hat auf das Haus eines Hindus gezeigt und hat erklärt, dort sind jetzt unsere Büros drin. Und Maulvi Abdul Karim Sahib war auf dem höchsten Niveau letztlich gewesen. Das waren die Ereignisse zu dem Zeitpunkt, die der verheißene Messias Islam sich auch ihm gegenüber geäußert hat, die in seinem Glauben eine Standfestigkeit entwickelt haben und er diese Gewissheit hatte, dass er all dieses bekommen wird und es auch ihm zuteil geworden ist. Hazrat Hakim Sahib nur sagt, eines Tages habe ich in meinem Herzen diese Idee gespürt, dass wenn Mirza Sahib wirklich ein Pir oder ein weiser und heiliger Mann ist und wir ihn nicht akzeptiert haben, was passiert dann mit uns? Er hat daraufhin die Absicht geäußert seiner Familie gegenüber, ich werde morgen oder übermorgen nach Qadian fahren. Als in der Familie, als sein Bruder wahrscheinlich mitbekam, dass er wegfahren möchte, hat er ihm erklärt, sag da bitte niemandem Bescheid, wir fahren wirklich insgeheim. Und sie waren unterwegs nach Qadian. Es war gerade die Erntezeit gewesen und das Weizen wurde gerade geerntet. Und als sie auf der Station ankamen und von dort sich auf einen Karren setzten, war dort jemand anderes auf diesem Karren. Und sie haben sich dann in Masjid Mubarak in Qadian begeben. Da waren 5, 6 andere Menschen, die schon dort saßen. Und ich habe die Leute ganz genau angeguckt und ich habe nicht erkannt, wer das sein könnte. Es war kein Gesicht da, wen ich sehen wollte. Er wollte den verheißenen Messias, Islam sehen, aber niemand von denen war so, wie er ihn sich vorgestellt hatte. Nach 10, 15 Minuten kam Khalifatul Masih Awwal dort an und stand direkt von den Treppen angekommen, direkt im Raum. Er stand auf, sagt er, und sagte, wenn es eine großartige Person hier geben kann, dann ist es dieser Mann. Und Hazrat Khalifatul Masih Awwal sagte zu ihm, nehmen Sie bitte Platz. Hazrat Sahib kommt in kurzen Augenblicken.
Und er hatte eine große Auffassungsgabe und Schärfe in seinen Sinnen gehabt, dass er verstanden hat, dass dieser Mann jetzt gerade ein Missverständnis hat. Und er verstand, dass er selber sagt, er hat damit verstanden, dass derjenige, der jetzt kommen wird, noch viel größer und glaubensfester sein wird und einen größeren Charakter haben wird. Und nach 5, 6 Minuten kam die Mitteilung, Hazur ist gleich unterwegs. Und 2, 3 Minuten später hat sich ein Fenster geöffnet, ein größeres Fenster von der anderen Seite, und Hazur, der verheißene Messias, Islam, ist hineingetreten. Und er beschreibt es so, als ob die Sonne in diesem Raum hineingefunden hätte. Und über jede Erwartung, die er bis dahin hatte, hat er ihn noch erleuchteter und noch besser dort vorgefunden. Er hat sein Gesicht gesehen, und jedes andere Gesicht, was er sich irgendwie vorstellen konnte, war nichtig dem gegenüber. Also Sheikh Sahib sagt, dass er im Jahr 1903 Hakim Ahmad Hussain Lalpuri Sahib durch Ahmadi geworden war. Er war Einwohner von der Stadt Lahore gewesen, und er ist auch dort gestorben, in Lalpur, also in Faisalabad heute. Er war für seine Arbeit aber nach Karachi gekommen, und durch seine Tabligh-Arbeit war er Ahmadi geworden, Sheikh Sahib. Und er sagt, dass als er 1904 nach Lahore ging, er bei ihm geblieben ist. Und als er in einer Moschee ging, hat er mitbekommen, Gomti Masjid, dass dort Hazur, der verheißene Messias, kommen wird und dass er auch einen Vortrag halten wird. Er hat diese Mitteilung gehört, hat dort gewartet. Und Mian Mirajuddin Sahibs Haus war gerade dabei, fertiggestellt zu werden. Einige der Zimmer waren bereits fertig, und der verheißene Messias hatte es vorgezogen, dort zu bleiben. Die Khutbah, die Freitagsansprache, das Freitagsgebet, hatte Hazrat Maulvi Hakim Nuruddin Sahib, der erste Khalif, später gehalten und auch das Jumma-Gebet geleitet. Bis dahin kam Dr. Yaqub Beg Sahib und hat meine Hand gehalten und mich ganz nach vorne gebracht in die erste Reihe. Ich saß direkt neben den verheißenen Messias, und als ich im Attahiyat saß und meine eigenen Sünden mir vergegenwärtigte, habe ich angefangen, insbrünstig zu weinen. Der verheißene Messias, also das hat dies gesehen und hat mich beruhigt nach dem Gebet. Und vor dem nächsten Gebet wahrscheinlich. Nach dem Salam hat der verheißene Messias ihn auf seinem Rücken gestreift und ihn damit beruhigen wollen. Und als der verheißene Messias dann sich wieder von dort verabschiedete, nach Qadian wollte, ist er mitgegangen, Sheikh Sahib, und ist dann von dort auch nach Gurdaspur weitergefahren, weil dort ein weiteres Meeting war. Er hat gesagt, viele Menschen sagen, wir haben den verheißenen Messias gesehen und Bayat gemacht und das reicht aus. Und das ist letztlich, damit haben wir die Möglichkeit gefunden, dass wir von unseren Sünden bereinigt sind. Aber nein, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, das ist die Möglichkeit, wie das Schiff des Lebens eines Menschen das Ufer wirklich überqueren kann und nicht verirrt. Und dafür muss nicht nur gebetet werden, dafür muss auch Anstrengung unternommen werden. Und das ist die einzige Möglichkeit, die einen auf einem hohen, edlen Niveau bringen kann. Und das ist letztlich auch das Ziel des Bayats mit dem verheißenen Messias, a.s.w. Also Sahibuddin Sahib sagt, dass im Jahre 1904, als der verheißene Messias die Ahmadiyya Jamaat Lahore, der Ahmadiyya Jamaat Lahore angekündigt wurde und die Jamaat mitgeteilt bekam, er wird jetzt mit dem Zug ankommen. Es war zu dem Zeitpunkt sehr beliebt gewesen, ein Doppelgespann vor einer Kutsche zu haben, und als Hazur
diese Kutsche bestieg, war das üblich, dass die Jugendlichen, das ist auch ein Gefühl, wie sehr sie den falschen Messias respektiert haben, hatten sie das Gefühl, sie wollten unbedingt, dass die Pferde wieder abgespannt werden und dass die jungen Männer selbst diese Kutsche ziehen. Der falsche Messias hat erklärt, ich bin gekommen, um die Menschen, die niedere Beweggründe haben in ihrem Leben, zu edlen Kreaturen zu machen, zu Menschen zu machen, die ein hohes Niveau erreichen. Und hat ihnen erklärt, wir sind nicht dafür da, der Mensch ist nicht dazu da, dass er Lasten zieht. Und er selbst sagt, ich habe mich dann hinter der Kutsche gestellt, hatte dann die Möglichkeit, dann auch den Regenschirm oder den Sonnenschirm über den falschen Messias zu halten. Und die Pferde wurden wieder angespannt und dann wurde das Gespann mit den Pferden weiter bewegt. Ein anderer Sahabi sagt, dass an einem Donnerstag es mitgeteilt wurde, dass am morgigen Tag, am Freitag, der falsche Messias zu einem Spaziergang gehen wird. Es wird woanders auch erklärt, das ist bereits auch erwähnt worden, aber deren Freude von diesen Menschen war stets damit verbunden, dass sie die Nähe des falschen Messias aufgesucht haben. Und wenn die Gruppe um ihn hat sich um ihn wie ein Ring geschlossen, mit Hand in Hand, und haben ihn in die Mitte genommen, damit in der Menschenmenge der falsche Messias nicht von anderen belästigt werden kann. Und Chaudhry Mia Khan Sahib Gondal und Chaudhry Muhammad Khan Sahib Gondal, mit denen haben die diese Idee entwickelt, dass wenn wir morgen die Möglichkeit bekommen, dass wenn Hazur zum Spaziergang herauskommt, wir um ihn einen Ring mit unseren Armen bilden werden. Da können wir den falschen Messias von der absoluten Nähe sehen. Und nach dem Fajr-Gebet, als alle sich schon im Bazar versammelt haben, wusste keiner so genau, in welche Richtung der falsche Messias zum Spaziergang herausgehen wird. Aber wo auch immer eine Stimme zu hören war, Hazur wird hierher kommen. Alle haben sich plötzlich dahin bewegt. Eine ganze Weile lief das so und dann wurde mitgeteilt, Hazur wird in Richtung Süden laufen. Die waren schon vorher bereit, sagt er, und die haben dann sofort, als Hazur aus der Tür rausgetreten ist, hatten sie die Absicht, ihn zu umzingeln. Sie waren schon bereit gewesen, aber sie haben gesehen, Hazur kommt nicht allein, sondern in einer ganz großen Gruppe, und sie konnten es gar nicht schaffen, dass sie um ihn herumkommen. Die Menschenmasse war so groß um ihn herum bereits zu dem Zeitpunkt, dass sie nicht mal in seine Nähe gekommen sind. Sie haben sich dann unter einem Baum gestellt und haben angefangen, der falsche Messias hat angefangen, unter dem Baum die Menschen zu grüßen und denen die Hand zu schütteln. Und jemand hat gesagt, wir könnten doch einen Stuhl holen. Und es ist eine Offenbarung in der Punjabi-Sprache, dass die Menschen scharenweise zu dir kommen werden, aber werde nicht deswegen so, dass du überfordert bist, und zeig dich nicht so, dass du keine Kraft mehr hast, dass du sie auffangen kannst oder nicht. Und ein anderer Sahabi sagt, dass ich so oft den falschen Messias gegrüßt habe und ihn eine Audienz mit ihm hatte, dass ich immer wieder die Möglichkeit trotzdem gesucht habe, das weiterzumachen. Ich habe
mich durch Menschen durchgequält, hatte immer versucht, nochmal dem verheißenen Messias die Hand zu schütteln. Und nochmal und nochmal. Und Hazrat Hussein Sahib Radhiyallahu anhu sagt, dass ein blinder Ahmadi einmal von Betala nach Qadian unterwegs war. Er hat gesagt, kommt auf meinen Karren. Er sagte, nein, ich habe einen kleinen Geldbetrag bei mir. Ich werde auch auf eigenen Kosten dahin gehen. Damit sieht man auch den Respekt der Menschen. Trotz der Schwäche und Armut, die diese Menschen hatten die immer den Wunsch gehabt, dass sie selbst mit ihrer Kraft nach Qadian gehen. Und der blinde Mensch hatte auch ein Ehrgefühl für sich. Er hat sein Geld gesammelt gehabt, genau für diese Absicht, und ist immer und immer wieder, obwohl er blind gewesen ist, nach Qadian gekommen, damit er von der Anwesenheit und von der Nähe des verheißenen Messias Islam profitieren kann. Und Hakim Sahib sagt, Hakim Sahib hat ihm erklärt, oh Freund, du bist doch mir so nahestehend, du machst trotzdem darüber Witze und du möchtest nicht mitgehen. Er hatte einen Witz gemacht gehabt oder so zu Hakim Sahib, dass sie jetzt den verheißenen Messias sehen wollen und deswegen dorthin gehen. Und das kann ja nicht, sie haben bestimmt irgendwas mit ihm zu bereden, sie haben bestimmt etwas gemacht, wozu sie nicht gerade stehen. Er ist dann mitgekommen, sein Freund, weil er ihm gefragt hatte, mach doch mal bitte keine Witze. Und er hatte keine Absicht gehabt, der Freund, dass er auch Bayat macht. Und Hazur hat in der Gruppe, wo er ihn gesehen hat, hat aus dem Fenster geschaut und Hakim Sahibs Freund sagt, ich habe sein Gesicht gesehen und wusste, dass das nicht ein Lügner sein kann und hat sofort Bayat gemacht. Barkat Sahib Radhiyallahu anhu sagt, dass er in Rahon in Jalandhar, heute Indien, dort wo da hat er eine Karte oder eine Postkarte bekommen, dass Hazur nach Delhi fahren wird und dass er morgen um 8 von seiner nächstliegenden Station vorbeifahren wird. Und er hatte die Verantwortung bekommen, geh jetzt nach Karyam, Teile der Jamaat mit. Nach Maghrib ist er dann losgefahren und hat dieser Jamaat diese Mitteilung gegeben. Und da hat er noch ein paar Freunde, noch ein paar Jamaat-Mitglieder mitgenommen und hat sich dann zu der Station bewegt, die 30 Meilen von dort entfernt war. Die haben morgens das Gebet dort verrichtet und Hajipur alle, die aus Hajipur kamen, die wurden dann haben dort die Möglichkeit bekommen, kurz sich auszuruhen. Als dann der Zug kam und auch vorbeifuhr, hatten wir mitbekommen, dass dieses Programm verschoben worden war und der verheißene Messias war nicht gekommen. Das Datum hatte sich verändert und alle waren sehr geschockt darüber, sagt Hazur. Sie hatten einen so langen Weg auf sich genommen gehabt, sie konnten jetzt nicht mehr einen einzigen Schritt gehen, aber sie hatten diesen Wunsch gehabt, den verheißenen Messias zu sehen, und jetzt war der verheißene Messias doch nicht gekommen. Und plötzlich haben sie auch ihre Blasen an den Füßen angefangen zu schmerzen und sie haben gefühlt, dass sie sehr viel auf sich genommen hatten und sind dann zurückgegangen. Also Munshi Mahbub, Qazi Mahbub Alam Sahib hat
erklärt. Das ist ein Ereignis von der Zeit, bevor er Ahmadi geworden war. Und er sagt, als er noch ein Student war, gab es sehr viele Diskussionen zwischen Hanafiten und Wahhabiten. Er war Hanafi und hatte auch den Wunsch, zu den Wahhabiten zu gehen und ist einmal in deren Moschee gegangen. Und außer Qala Allah und Qala Rasul haben die Wahhabiten nichts anderes gesagt. Er hat dann sich zu Ahle Hadith bewegt. Manchmal wurde auch während der Sitzung der Wahhabiten der Vers Messias erwähnt und gesagt, dass er Nauzubillah Kafir wäre und dass es gegen den Islam wäre, was er behauptet. Und daraufhin hat er seine Aufmerksamkeit darauf gelenkt bekommen. Und Jariullah Sahib Baba Hadayatullah, er war Ahmadi gewesen und er hat immer wieder ihn getroffen, hat ihn gefragt, was er denn über den verheißenen Messias wusste. Er hat ihn darum gebeten, er solle bitte das Istikhara-Gebet verrichten. Und mit dem Ansatz, wie man Istikhara macht und wie der Ablauf ist, hat er das Dua Istikhara gelernt und immer wieder wiederholt. Und bereits am zweiten Tag, wo er kurz nach dem Einschlafen, hat er bereits den Traum gesehen, stehen Sie auf, neben ihnen wird der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gleich eintreffen. Und er hat sich hingesetzt, bereits im Traum hingesetzt. In dieser Zeit sieht er, dass ein ausgesprochen weiß gekleideter Mensch gekommen ist und Hazrat Mirza Sahib an den Arm genommen hat und zu mir begleitet hat. Dann ist der verheißene Messias stand dann neben ihm im Traum und hat mit einem Finger auf seiner Brust gezeigt. Im Traum war das, hat ihm auf Punjabi gezeigt, der Gott hat mich zum Khalifen, zum Statthalter gemacht und erkennt ihn als Mahdi. Und das zweite, das meint er, habe ich schon vergessen, aber dass der Inhalt war, dass er der verheißene Messias ist und dass man an ihn glauben muss. Am nächsten Tag hat er den Zug genommen und der Zug sollte abends um 5 Uhr ankommen. Und die Moschee vor Batala Station, dort hat er das Maghrib-Gebet verrichtet. Da haben Leute ihn gefragt, wo kommst du her, wo möchtest du hin? Er sagte, ich bin aus Lahore gekommen, ich möchte nach Qadian gehen. Die haben den verheißenen Messias beleidigt in seiner Anwesenheit und ihn davon abhalten wollen, dass er dahin geht. Und als er trotzdem darauf bestand, konnte er nichts anderes mehr machen, außer etwas. Sie haben ihm gesagt, wenn du Student bist, dann wirst du viele Schwierigkeiten bekommen. Du kannst von uns alles haben, was du brauchst. Du kannst hier nächtigen, du kannst hier auch an einem anderen Institut auch lernen. Er meinte, ich bin aber unterwegs zu dem verheißenen Messias und möchte ihn begegnen und ist bereits am Abend in Richtung Qadian aufgebrochen. Er hatte den Weg noch nicht gesehen gehabt. Es war ein anderer Ort, Masania, dort hat er von der Ferne gesehen, dass dort Licht brennt. Ein Mann saß dort noch in der Moschee und er fragte ihn, wo bist du hergekommen? Er fragte ihn, wo kommst du denn her? Wo möchtest du hin? Er sagte, das ist Masania, Qadian ist das nicht. Qadian ist noch sehr weit. Du kannst hier schlafen, morgens kannst du dich dahin bewegen, weil der Weg nicht gut ist. Also hat er sich dort hingesetzt und als um etwa 4 Uhr der Mond aufging, morgens, hat er diesem Mann gesagt, sag mir bitte den Weg. Er hat ihn nach Batala gebracht, wieder zurück,
und hat ihm von dort den Weg gezeigt. Das Morgengebet hat er am Ufer eines Kanals gebetet und zur Mittagszeit war er bereits in Qadian. Hat dort gefragt, wo ist der große Mirza Sahib? Er sagte, da vorne, das war Mirza Nazamuddin Sahib, und hat gesagt, er ist da hinten, er ist dort gerade dabei, ein Mann, der gerade sich gewaschen hat und gerade eine Pfeife raucht. War sehr entsetzt über diese Situation. Bin ich dann nach Qadian gekommen, um ihn zu sehen. Er war sehr entsetzt und wollte sich wieder zurückbewegen, aber Allah wollte ihn zurechtweisen. Direkt in der Straßenkreuzung hat er Sheikh Hamad Ali Sahib gesehen und er fragte ihn, wo bist du hergekommen, wen möchtest du sehen? Er sagte, den ich treffen wollte, den habe ich gesehen und jetzt möchte ich zurück nach Lahore. Er hat daraufhin gesagt, möchtest du den Mirza Sahib treffen? Er hat gesagt, das ist nicht Mirza Sahib, das ist jemand anderes. Komm, ich bringe dich zu demjenigen, den du wirklich treffen möchtest. Daraufhin konnte er wieder ruhig atmen, kam wieder bei Sinnen. Er hat daraufhin einen Zettel bekommen zur Vorstellung, was er macht, dass er aus Lahore kommt, dass er ein Student ist und er möchte, dass er heute den Verse Messias trifft. Der Hazur hat daraufhin zurückgeschrieben, dass er nach dem Zohar-Gebet ihn treffen wird. Er schreibe gerade ein Buch und er möge bitte im Gasthaus warten. Nach dem Zohar-Gebet kommt er. Hazur schrieb auch, dass wenn ich jetzt zu einem Treffen komme, dann kann es sein, dass ich den Inhalt, den ich gerade verschriftlichen möchte, nicht mehr wieder zusammenkriege und den roten Faden verliere. Und er hat daraufhin zurückgeschrieben, ich bin von so weit hergekommen, ich möchte unbedingt sofort Sie sehen, und Hazur hat daraufhin dann mit dieser Mitteilung Mai Dadi gesagt, sie möge bitte ihn in die Moschee holen und dort sitzen lassen. Nach Viertelstunde kam er dann von dort in die Wohnung von Hazur. Als er von Ferne schon Hazur gesehen hat, hat er diesen Traum, den er vorher gesehen hatte, genau der Mensch, den er gesehen hatte, den hat er wieder gesehen in echt. Und Hazur hatte einen Stock in der Hand, einen Turban über dem Kopf und genau das Aussehen, wie er das gesehen hatte. Er hatte damit die Großartigkeit gesehen, dass Hazur hat sich genau so gekleidet gehabt, wie er vorher auch in dem Traum schon gesehen hatte. Er bewegte sich zu Hazur und Hazur bewegte sich zu ihm und vor den Türen des runden Zimmers hat er den Verse Messias erkannt und wusste sofort, dass das ein wahrhaftiger Mann Gottes ist. Er weiß nicht, warum er geweint hat, aber er hat so lange, mehrere Minuten lang dort stehend geweint. Hazur hat mehrmals ihm gesagt, hab Geduld und krieg dich ein, hab wieder Geduld, beruhig dich etwas. Als er sich wieder beruhigte, hat Hazur ihn gefragt, wo kommst du her? Warum bist du gekommen? Er hat gesagt, ich wollte sie sehen. Gab es eine besondere... Er sagte, nein, die einzige Absicht war, dass ich sie sehen wollte. Manche fragte, manche haben die Absicht, einen Dua machen zu lassen. Hast du auch einen Wunsch, wofür ich bete? Er sagte, ich habe gesagt, ich habe keinen solchen Wunsch. Und er sagte, der verheißene Messias hat gesagt, gesegnet bist du, zu einem Mann Gottes zu kommen, ohne persönliche eigene Absichten zu haben und ohne eigene Wünsche zu haben, ist etwas ganz Besonderes. Natürlich kommen viele Leute zu ihm, weil sie ihr Gebet
erhört haben möchten. Aber er wollte ihn nur sehen und nur treffen. Hazrat Malik Ghulam Hussain Sahib Muhajir erklärt, dass als er in seiner Heimat angekommen war, hat er den Wunsch gehabt, bereits nach 2 Monaten wieder nach Qadian zu gehen. Er hatte 2 Rupien. Von Rohtas bis Jhelum ist er zu Fuß gegangen. Von Jhelum haben mehrere Polizisten ihn aufgehalten. Er fragte sie, das waren berittene Polizisten, und sie fragten ihn, wir haben die Angst, dass du nicht mit dem Pferd verschwindest. Er erklärte, ich komme aus Jhelum, nicht aus Gujarat. Sie haben nicht verstanden, er ist mit denen aber mitgegangen, weil sie auch während der Nacht sich weiter bewegt haben. Das waren insgesamt dann 2 Polizisten zu dem Zeitpunkt nachts. Und als sie dann in Mirala kamen, hat einer der war Sikh gewesen, warum folgst du uns? Und nachts haben die sich wieder weiter bewegt und er ging weiter mit denen. Und der Sikh sagte, wir haben Angst, dass du nicht unser Pferd stiehlst. Er sagte, ich möchte nur schnellstmöglich dahin kommen. Der Sikh meinte, ja, das scheint nicht ein Dieb zu sein, das ist ein ganz einfacher Mensch, gib ihm bitte dein Pferd. Er ist dann etwa 3 Meilen damit geritten und es gab vielleicht auch ein Zoll an der Grenze. Nachts um 1 waren die wieder bereit, haben ihm wieder ein Pferd gegeben, überreicht. Dann haben die ihm wieder die Möglichkeit gegeben, dass er abends was isst. Und dann kamen sie in Lahore an. Das waren 100 oder 150 Meilen etwa, sagt er so. Und weil deren Weg weiter dann nicht mehr von Lahore in die Richtung ging, um 11 Uhr haben die sich getrennt. Um 11 Uhr sollte der Zug abfahren. 3 Stunden müsste er warten, weil er bereits um 8 Uhr da war. Da hat er sich entschlossen, ich kann einfach loslaufen. Er ist nach Muballo, er kam dann nach Atari an. Ihm wurde gefragt, in 1 Stunde 15 Minuten dauert das, bis der Zug kommt. Es waren noch 2 Meilen bis zum Khasa Station. Und dort ist der Zug an ihm vorbeigefahren. Das waren noch 2 Meilen bis zur Station. Und erst am Abend sollte der nächste Zug kommen. Er ist dann am Abend in Amritsar angekommen. Am nächsten Morgen hat er sich wieder in den nächsten Zug gesetzt. Von Batala ist er wieder zu Fuß um 4 oder 5 am Nachmittag in Qadian gekommen. Nach Qadian gekommen, hat 4 oder 5 Tage dort verbracht. Und er sagte zum verheißenen Messias, O Allah, ermögliche es uns, dass wir diejenigen sind, die Polizisten sind, wenn der Imam Mahdi kommt. Weil er hat die meiste seiner Strecke zu Fuß zurückgelegt. Und der verheißene Messias entgegnete, als er hörte, wie er hergekommen ist. Er fragte ihn, was kannst du? Was ist deine Fertigkeit und Fähigkeit? Ich kann nur kochen. Der verheißene Messias sagte, schreib bitte hier deinen Namen auf und wenn wir dich benötigen, dann werden wir dich hierher rufen. Er hat daraufhin dann seinen Namen dort notieren lassen, Ghulam Ahmad von Zilla Jhelum. Das sind die Menschen, die den Wunsch gehegt haben, den verheißenen Messias zu sehen und zu treffen. Und daraufhin haben die auch all diese Schwierigkeiten auf sich genommen. Und das verheißt die Nähe, die Segnung, die sie dadurch erhalten haben, dass sie seine Nähe aufgesucht haben, die ist unermesslich. Mögen auch wir diejenigen sein, wo wir nicht, dass wir diese Ereignisse nur rekapitulieren und nur daran ein schönes Gefühl empfinden.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر